Eine Zufallsvariable t mit den Zufallswerten in dieser Menge, also Menge der natürlichen Zahlen mit der 0 dabei, gilt. Der Erwartungswert von dieser Zufallsvariable ist Summe von t0 bis unendlich und die Summanden schauen so aus. Beweis: Nach Definition des Erwartungswerts gilt e von t ist Summe von t1 bis unendlich t mal die Wahrscheinlichkeit von einem Zufallswert und alle zusammen addiert ergibt dann den Erwartungswert von dieser Zufallsvariable. So, jetzt kann ich dieses t mal anders schreiben. T ist ja nichts anderes als 1 plus t minus 1 und das in Summenschreibweise ist nichts anderes als, ich nehme den Index n, n von 0 bis t minus 1 und die Summanden sind konstant 1. Also diese Schreibweise ist das. Und jetzt kann ich das ersetzen durch diese Summe. Okay. Also dann steht da Summe von t1 bis unendlich, Summe von n0 bis t minus 1. Ja, einmal der Summand ist der Summand. Okay, jetzt ist n von 0 bis t minus 1 definiert, also hat es irgendwann den Wert t minus 1. Dann kann ich aber auch t anders schreiben. T ist n plus 1. So, jetzt setze ich dieses t hier oben ein, dann läuft mein n von 0 bis, naja, n. Und t ist dann nicht mehr 1, sondern, naja, hier steht es n plus 1. Jetzt drehe ich die beiden Summenzeichen um und bin dann schon fertig. Ja, steht da n von 0 bis n, Summe von t gleich n plus 1 bis unendlich. Und jetzt beziehe ich mich natürlich mit der Zufallsvariable auf diese Summe und die ist auf jeden Fall größer als n, weil hier steht ja n plus 1, also größer n. Und damit ist dann die Behauptung fertig, weil das kann ich noch für eine in eine Summe schreiben. Hier startet es ja bei 0, dann bis n und geht bei n plus 1 weiter. Also kann ich die zusammenfassen. Ja. Also steht da von n0 bis unendlich. Okay, QED.